Zur Sicherheit gespeichert. Weil ich dra denk. Wow, schau das an. Es gibt en Haufe Kohle, tät ich sagen. Und her damit. Wow, schau das an. Schwerter und Messer en masse. Ach so, mal überlegen da. Sind wir fertig, hä? Ja, pass mir auf. Lebt da noch einer, oder wie? Ah, da vorne net. Pass mir auf. Da hauen wir mal en Blitz rein. Weg das. Schnell weg da. Jetzt, Mann, die sind mir sauer. Ich mein, da war der sauer, wenn er en Blitz aufs Hirn kriegen tät. Es gibt einen Kampf! Ja, um Gottes Willen. Dieser Anul, oder wie der heißt. Ein Magier. Einer von der gefährlichsten Sorten. Gleich nochmal gespeichert. Pass auf, bissel Mana. Ja, und weiter. Ah, da schau her. Da kommen schon. Die kommen wie eine Seuche. Jetzt wirst du sterben. Ein Händler, schön. Bleib stehen, du Hund. Ja, weiter. Ich müsst da eigentlich grad den Anführer umhauen, gell? Dann wär die ganze Sache gleich vorbei. Der da hinten schon. Ausgezaubert. Weg da. So, Mann, gibt's die Schnetzeltes. Nach Art der Assassinen. Ja, wo läuft denn der hin? Vorbeigelaufen. Knapp vorbei is auch daneben. Wer ist das? Der Signar. Oh. Ein Magier. Ein Magier. Aber nicht der hellste. Jetzt wird er nervös, ha? Der hat eine Schusslinie. Moment. Der muss grad mal stillhalten, gell? Ja, dieser Trottel, schön. Jetzt hat er sich geheilt. Typisch Magier. Geh weiter, Kumpel, fall mich um. Ja, pass auf, jetzt hab ich ihn. Da kummt die anner Pfeife. Bleib stehen. Ich wusste, dass du mir nicht entkommst. Ja, wart amal. Der Knüppel aus dem Sack. Weg das. Es sin auf jeden Fall zwo gflogen. Das ist dein Ende. Wer noch? Wo kommt der her? Ein Assassine. Ein Schlawiner, ha? Ein dummer Schlawiner. Den hau ich jetzt die Hucke voll. Da geh weiter. Dort der nächste. Da bin ich aber fort. Über die Mauer. Jetzt moin ich, is ma schon ganz backerisch auf die Fersen, ha? Kannt ma moine. Stehen, du Feigling. Jetzt stirbst du. Ja gut, wo sin die alle? Moment. Net, dass ich was vergiss. Ihr Assassinen, wo seid ihr? Da is der Bayer und lauert. Geh, sag's einmal. Versteckerlspäne oder wie? Ah, da schau her. Da liegen ein paar. Bleibt der da hinten. Die Aussicht genießen. Jetzt nimmer. Muss grad aufpassen, damit die anderen nicht überraschen. Wo is die Meute? Ah, die stehen da unten schon. Wer is das? Hazul. Wache der Schwarzmagier. Wieso mal? Der ballert. Eine feige Attacke von hinten. Da is noch einer. Geh weiter. Wer is das? Der Raid. Oder so. Hat der Kutten geflogen. Ein Elitekrieger. Ja, da schau her. Kumpel, geh her. Ja gut, schleich di. Der kommt nicht lorz. Gottes Willen. Es hagelt. Es hagelt Feuerbälle. Da haben wir die Arena. Da noch einer drin hat. Wahrscheinlich nimmer. Ich befürchte, die ganzen Herrschaften hab ich aufgescheucht. Ja, wo sind die? Was sagt er? Wo? Kampfmusik. Aber keine in Sicht. Ja, was möcht der? Er liegt da drinnen schön. Er braucht eine extra Wurscht. Ja gut, jetzt seh ich keinen. Geh weiter, Sklave, schleich di mal. Hat ihn umgehaut. Da schau her. Oh, au. In den Arsch. Schnell weg da. Nun wirst du sterben. Da wird mir die Sache ein bissel zu heiß, ha? Mal aufpassen. Elitekrieger. Geh weiter, du Elite-Trottel. Und der Amul. Das ist, mein ich, der Oberpappenheimer. Schnell weg da. Den Elite-Arsch haben wir umgehaut. Bleib stehen, du Hund. Der Hund ist weggert. Wobei. Weiter, Amul. Hört es, Agrabah. Ein Fuchtler. Der Fuchtler von Bakaresh. Geh da uff. Hey, geh weiter. Ja, die anderen kommen auch noch. Ein Händler. Händler, bleib unten. Oh, jetzt kommen alle. Händler tot und ich bin fort. So, Mann, rösten Sie mich. Wo ist er? Ich glaub, aua. Jetzt bin ich fast tot. Alter. Und ich brenn. Hör auf zu brennen. Mir hat die Hosen brennt. Ich tät mal sagen, die kommen sich ziemlich verarscht vor, oder? Wenn ich wie ein Wahnsinniger durch die Gegend lauf. Der Elitekrieger. Ja, wenn ich diesen Magier mal ein Lotz erwischen tät, dann war der gleich fort. Da hinten ist er. Der ist fort. Bin ich auch fort. Nein, weg mit dem Ding. Da unten ist er. Ja, pass auf, jetzt komm ich. Wo ist der? Was? Weg is er. Da is er. Schluss mit der Zauberei. Du Pappenheimer. Bakaresh is befreit, aber ich brenn. Alter. Eine knappe Angelegenheit, oder? Alter. Knapp, aber sicher. Wer war denn das? Ja, wo is denn der hingekommen? Das war er, oder? Der Sigmar. Goldpokal.